2275 Billionen Euro. Schulden so hoch wie nie. Trotz höchster Steuereinnahmen keine Schuldenbekämpfung. Mit 2275 Billionen Euro hat die Bundesrepublik Deutschland den höchsten Schuldenstand der öffentlichen Haushalte aller Zeiten erreicht, wie die Wirtschaftswoche und andere vermeldeten. Hinzu kommen noch die Schulden der kommunalen Zweckverbände und der gesetzlichen Sozialversicherung. 2275 Billionen Euro ist der Stand der Verschuldung am Ende des dritten Quartals des Jahres 2011. Damit stieg die Verschuldung vom Ende des zweiten Quartals um satte 10,4 Milliarden Euro und damit um 0,5%. Laut Mitteilung des Statistischen Bundesamtes ist dies die höchste Schuldensumme der Bundesrepublik Deutschland. Diese teilt sich wie folgt auf. Der Bund führt mit 1289 Billionen Euro die Schuldnerliste an. Ein Plus von 5,8 Milliarden Euro gegenüber dem letzten Quartal. Danach folgen die Länder mit 610 Milliarden Euro und einer Zunahme in Höhe von 4,2 Milliarden Euro. An dritter Stelle liegen die Gemeinden und Gemeindeverbände mit 128,7 Milliarden Euro und einem Zuwachs von 400 Millionen Euro. Trotz höchster Steuereinnahmen, Steuer- und Abgabeerhöhungen gelingt es der Berliner Republik nicht, die Schuldenflut einzudämmen. Statt mit intensiven Sparmaßnahmen diesem verhängnisvollen Kurs entgegenzusteuern, werden den schaffenden Bürgern der BRD ständig neue Lasten aufgebürgt, wie zum Beispiel Zwangsab- und Ausgaben für den Klimaschutz oder die Übernahme von Zahlungsverpflichtungen für Schulden anderer Euroländer, wie zum Beispiel Griechenland, Portugal, Irland oder Italien.